Fossil, was ich hier in der Hand habe, ist ein Schädeldach von einem sogenannten Paranthropus. Das ist eine späte und etwas robustere Form von sogenannten Australopithecinen. Das sind unsere Vorfahren, die sich vielleicht schon vor 6 bis 7 Millionen Jahren vor heute angefangen haben zu entwickeln. Sie sind noch keine Menschen, sie sind auf dem Weg dazu. Nun, wie können wir uns diese Australopithecinen vorstellen? Man sieht es schon an der Kleinheit dieses Schädeldachs, dass ihr Kopf nicht besonders groß war. Ihr Gehirn war gerade mal halb so groß, noch kleiner als das von uns Menschen heute mit 400 bis 500 Kubikzentimeter. Sie waren auch nicht sehr groß, 1,40 Meter maximal. Und auch ihr ganzer Körperbau war noch etwas anders. Relativ kurze Beine, noch sehr, sehr lange Arme, vor allen Dingen lange Unterarme, was alles noch daher rührt, dass sie sich halt langsam von dem Leben, vor allen Dingen in Bäumen, auf Leben in den sich ausbreitenden Savannen in Afrika adaptiert haben. Dieser Fund kommt aus Südafrika, aus einer Höhle namens Swartkrans. Und dieses Individuum, was ich in der Hand habe, das ist vor rund 1,8 Millionen Jahren, also nahe am Ende der Australopithecinen, bevor sie ausgestorben sind, dort in einer Höhle abgelagert worden. Diese Region heißt auch Wiege der Menschheit, weil sich dort neben dieser Höhle Swartkrans auch noch viele andere Höhlen befinden, wo wir halt diese oder Reste von diesen unseren Vorfahren finden können. An diesem Stück, an diesem Schädeldach, kann man das halt sehr, sehr gut nachvollziehen, was mit diesem Individuum passiert ist. Wir sehen hier auf diesem Schädel 2 Eintiefungen nebeneinander. Und was hat es damit auf sich? Was hier passiert ist, dass es tatsächlich Zahnabdrücke sind von einem Leoparden, der dieses Individuum erlegt hat, zwischen seine Fänge genommen hat und dann, wie es Leoparden auch heute noch machen, entweder auf einen Baum gezogen hat oder direkt in die Höhle, um es dort in Sicherheit aufzufressen. Dass dies nicht nur allein ein Einzelschicksal war, zeigt sich darin, dass es in dieser Höhle nicht nur dieses Individuum getroffen hat, sondern insgesamt 126 von diesen Paranthropien. Also tatsächlich ist es so gewesen, dass diese Wesen offensichtlich regelmäßig von größeren Raubtieren geschlagen und gefressen worden sind. Es standen halt auf dem Speiseplan von Raubtieren. Nun, auch wenn ich diesen Paranthropus hier nicht zu den Menschen zähle, bleibt er trotzdem unser Vorfahr. Und er ist auch unmittelbar mit uns verbunden, bis heute meines Erachtens, weil er kann uns wirklich lehren, welche Macht die Evolution hat. Sie hat uns eine Tür aufgemacht, um mit der Großwildjagd halt einen anderen Weg zu gehen, den diesen Paranthropien vielleicht verschlossen geblieben ist, sodass sie in eine Sackgasse gelandet sind und dann vor 1 Million Jahre ausgestorben sind. Nun, heute sind wir natürlich in der Lage, aus diesem Räderwerk der Natur immer weiter auszubrechen. Ja, wir beherrschen die Natur heute weitestgehend und vergessen dabei eigentlich, dass auch wir tatsächlich nur ein sehr, sehr fragiles Teil im ewigen Wechselspiel des Lebens sind. Und ich glaube, dieses Fossil kann sehr gut versinnbildlichen, dass wir da, was die Natur angeht, mit sehr viel mehr Ehrfurcht vorgehen müssen, weil wir sind von ihr abhängig und nicht sie von uns.